Als einer der ersten Händler hat Quad Stadel Schwab seinerzeit mit dem Import von Quads nach Deutschland begonnen. Mittlerweile hat der Quad Händler in Burg Oberbach die Marken Canem, Yamaha und E.ON im Programm. Am 13. Dezember 2014 war es soweit. Martina und Joachim Schwab feierten ihren 99. Geburtstag. Mit dabei waren rund 60 Gottfreunde. Stilecht wurde anlässlich des ehrwürdigen Geburtstags in der Burg Kolmberg gefeiert. Mittelalterlich die Art zu speisen durfte freilich auch ein Bade nicht fehlen. Und der bespaßte die hoch ehrwürdigen Gäste mit Klängen von Krummhorn, Trommel und Sackpfeife. Musik Hat mich Gott verdammt auf die Erde, um ein Zahnarisch zu werden. Darum rufe ich nun gescheut, Lumpen, Lumpen, weit und breit. Hebe dann! Applaus Musik Applaus Musik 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 Aufmerksamkeit und gebe Nacht. Als nächster Essensgang wird serviert. Die gute Suppen, dargereichend im Brotlaibe, eine absolute Spezialität des Hauses. Reke Herrmann, eine kleine Warnung, die Suppe ist für gewöhnlich sehr heiß, gebt Acht. Ihr könnt auch den Deckel verwenden, einmal brechen und daraus einen Löffel formen. So. Und hebe an! Und wieder fragen wir den Vorkoster gemeinsam. Vorkoster, ist die Speise fein? Hohe Herren, die Suppe ist ein grüner Brei. Hoffentlich kriegt ihr nicht die Scheißerei. Lasst's euch schmecken, ihr sollt nicht verrecken. Und der Schwab lädt euch ein. scantes happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you Kikreki, kikreki, kikreki Kikreki, kikreki Nur die Erinnerungsk minutos Es war Dreyfus, da schwör ich Eine mit Burkon auch zur Zielハ B Sean Jesu massive Ist das soweit? Alter, auf geht's! Schau, auf die deinen Arsch hoch! Was? Was? Kikeregi! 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 Woh! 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 Ihr, ihr, ihr und ihr, ihr Freunde liebet wohl! Ihr, ihr, ihr und ihr, ihr Freunde liebet wohl! Hab ich euch etwas zu leid getan, so bitt ich um Verzeihung an! Ich will mein Glück probieren! Ich will mein Glück probieren! Ich will mein Glück probieren! Marschieren!